So schö, wie man es nie vorher oder nachher auf der Erde gehört hat. Es ist ein Lied gsi, wo man auch heute noch an der Weihnacht singt. Ehre sei Gott in der Höhe und Frieden auf Erden und den Menschen ein Wohlgefallen. Wo die Engel verschwunden gsi sind, haben die Hirten vor Freude Tränen in den Augen gehabt. Sie haben sich sofort auf den Weg ins Städtli gemacht, um den neugeborenen Heiland zu finden. Und sie haben nicht lange müssen suchen. Der Stern ist über dem Stall gestanden, wie ein leuchtender Wegweiser. Die Hirten sind hineingegangen. Ganz leislich. Sie haben der Maria und dem Josef alles gegeben, was sie bei sich hatten. Milch und Butter, Wolle und sogar ein herziges junges Schöfli. Dann sind sie vor der Krippe runtergeknüllt und haben das Jesuskind angebetet. Und das ist die erste Weihnacht gsi.